We are very fortunate that we have assembled. So how we will get not only peace, how the brotherhood will come. Peace is as some relation with brotherhood. If we will not think ourselves, we are the
same level and we are the brother, sister in this way, how peace will come? Huh? We have coming here, so how will get the peace? So, wir sind hierher gekommen, Frieden zu bekommen. But peace will not come without, world peace will not come without the world brotherhood. So, Weltfrieden kann nicht kommen, solange es keine Weltbrüderschaft gibt. Understanding? Understanding what I am telling you? So how will it will come? Question is coming there. So, wie kommt es dann? Diese Frage stellt sich. Your eye will be spread. When your eye will be spread, So, wenn deine Augen geöffnet werden, it is staying in this way. When it will round, Jagannath side, so wenn man sie öffnet und dann sind sie groß und dann sieht man Jagannaths Sicht. understand? Versteht ihr? At that time the world peace will come. So in dem Moment kommt der Weltfrieden. Because you are not able to look everything. So, weil ihr könnt nicht alles sehen. You are in little eye and you are looking very little. So, ihr habt kleine Augen und ihr könnt nur kleine Dinge sehen. How that eye will be spread? So, wie werden diese Augen geöffnet? Only Krishna Nam, Nur durch Krishna Namen, durch den heiligen Namen Krishnas. Harinam. Harinama, Harinama, Harinameva Kevalam, Kalu Nasteva, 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 Gatirannatha. Annatha no gati. You will tell that I will start yoga, I will start that, this, in this way. Du magst sagen, ich mache Yoga oder ich mache dieses oder jenes, No. aber so nichts. You should start the Sankirtan. Du solltest den Sankirtan beginnen. Sankirtan, you see, the Rupa Goswami Pad is telling, if we do any bhaktanga, you should mix the Harinam Sankirtan. So, Rupa Goswami erklärt, wenn wir irgendeinen Vorgang des hingebungsvollen Dienstes machen, dieses Bhaktyanga, dann sollten wir immer den heiligen Namen dazu mischen. It is stated by Rupa Goswami Pad in Bhakti-Rasamrita Sindhu, there are 64 Bhakti-angas. So, Rupa Goswami erklärt im Bhakti-Rasamrita Sindhu, den Nektar der Hingabe, dass es 64 Bhakti-Angas gibt, also 64 Vorgänge des hingebungsvollen Dienstes. You will tell, Baba, 64 Bhakti-angas, how you will do? So, du magst du sagen, oh, dann wie mache ich 64 dieser Vorgänge? We'll discuss it, no problem. So, wir werden Now, das diskutieren, kein Problem. I am telling why Jagannath was like this. No finger, So, no leg, and eyes in this way. Why? So, jetzt möchte ich erklären, wieso Jagannath so große Augen hat, keine Arme, keine Beine. Wieso? You know it? Anybody know it? Wisst ihr es? Hä? Weiß jemand den Grund? Jagannath, you are looking and not know. So, ihr schaut Jagannath an und ihr wisst es nicht. Understand it?
one manuscript I got. It was written in Uriya. Ich habe ein Manuskript bekommen, das war in Uriya geschrieben. That book's name is Mahabhava. So der Name dieses Buches war Mahabhava. Bhava means, what is the bhav? Bhav heißt, was ist Bhav? That means likingness. Etwas, das man mag. Etwas, das man liebt. The Jagannath, the Krishna Bhagavan, he was staying in Dwaraka. Krishna, war in Dwaraka. You know the Dwaraka? Huh? Kennt ihr Dwaraka? You know the India map? Kennt ihr die Karte von Indien? Bring India map. You should not cheat. You see India map. Bring mir eine Karte von Indien. Auch irgendwo eine Karte. Schnell, schnell. India map? No. You write India map. Prabhuji, you should come and write India map. Zeigen Sie schnell auf diese Karte von Indien. Read India map. Don't be hurry. Everything you read very bit by bit. Keine Eile, ihr müsst alles klar zeigen. This side. This side. This side. You will. Right side Bengali, Bengal, Orissa, and that side the one in this way, one mala. Is it? One mala you should Yeah, but it's give. north of Mount. That side, Yeah. in this. So, No, it is Bombay. Will come. where is there? Here. Bombay here. You take that. It will be in this way. When the Dwapar went, So, Kali came, als das Dwapara-Yuga zu Ende war, hat das Zeitalter von Kali at begonnen. that time Krishna Bhagavan told that no, this Dwarka should be fall down. So dann, Krishna hat gewollt, dass dieses Dwaraka untergeht. Das war eine Insel im Ozean. Understanding? Versteht ihr? So when Dwaraka was staying, understanding? So Krishna was always thinking Radharani. So als Krishna in Dwaraka war, hat er sich immer an Radharani erinnert. Krishna is not thinking that I am in Dwaraka, Er hat nicht gedacht, dass er in Dwaraka ist, which is connected with Gujarat, das mit Gujarat verbunden ist. and the Radharani in UP. Radharani war in UP, in der Nähe von Delhi, Uttar Pradesh. Krishna is not thinking like that. Ja. Krishna hat nicht so darüber nachgedacht. He was thinking, I am staying here in luxurious life and maintaining, but I am not getting pleasure. So Krishna hat sich gedacht, oh, ich bin hier in Dwaraka, ich habe ein luxuriöses Leben und erhalte all diese Dinge hier, aber ich bin nicht glücklich hier. It was written, this book's name is Mahabhava Prakasha, So dieses Buch wurde Mahabhava Prakasha genannt. and written by Jagannath Sevak and Mahaprabhu's devotee.
Und es wurde That- geschrieben, Kanai Khuntia. dieses Buch wurde geschrieben von den Sevakas, von den Brahmanas vom Jagannath Tempel und von den Geweihten von Chaitanya Mahaprabhu. Was ist name? Kana? Kanai Khuntia. Kanai Kuntia war sein Name. He wrote this. So, er hat das geschrieben. Jagannath is wanting Radhe, Radhe, where you are. Jagannath möchte, Radhe, Radhe, wo bist du? Understanding? Sometimes when you are sleeping, telling Radhe, Radhe, Radhe. So, manchmal hat er geschlafen und hat geflüstert, Radhe, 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 im Schlaf drin. The queen is told, what is this? So, die Königinnen sagten, was ist das? It is not good. Das ist nicht gut. We are the 16,000 Mahishi. We are doing Seva as much as can be. So, wir sind 16.000 Königinnen und wir machen so viel Dienst wie nur möglich. And Krishna is not liking us and telling Radha, Radha, what is this? Und Krishna mag uns nicht und er sagt nur Radha, Radha, Radha. So, was soll das? It is not good. Das ist nicht gut. If one king will tell, not queen's name, the other's name, what will be the result? So, wenn ein König den Namen von einer anderen Frau in den Mund nimmt und nicht den von der Königin, so was wird das Resultat sein? As the American president, like one clerk that was fast in all world. So, The president is liking one of the. wenn der Präsident von Amerika eine andere Frau macht, dann steht das dann in allen Zeitungen. So, if this Jagannath is doing this, we will worship it. So, wenn dieser Jagannath das macht, dann verehren wir ihn. We are always servicing one after another with much affection and keep telling Radhe, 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 what is this? So, wir alle dienen mit so viel Zuneigung und er, was macht er? Er sagt Radhe, Radhe, Radhe. Was soll das? What is this? And we are also chanting. What chanting? So, wir chanten auch. Was chanten wir? Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. What you are learning? What is the Hare? So, was ist Hare? Radharani. Radharani. You are also chanting Radhe Krishna, Radhe Krishna, Radhe Krishna. What will all will tell you? What is this? Why you are chanting Radhe? Ihr chantet alle Radha Krishna, Radhe Krishna und dann, was sagen andere? Ihr chantet auch Radhe, Radhe. Huh? Why? Not Radharani. What serving to Krishna Bhagavan, not wanting any benefit. So, wieso? Radharani hat Krishna gedient und sie wollte nichts für sich selber haben. Then Mahishis also, they are doing service, not wanting any benefit. Not wanting any benefit, Mahish. Mahish means queens. So, die Königinnen, die haben Ja. auch gedient und wollten auch kein Guthaben für sich selber haben. 16,000 16.000 Königinnen. queens. Understanding? It's a difference what? So, dann Why Krishna was telling the Radhe, Radhe, Radhe?
So, aber dann, was ist der Unterschied? Wieso hat Krishna nur Radhe, Radhe gesagt? And what is the? Why he is telling this? So, warum sagt er das? Because the Mohishis are servicing Jagannath as their duty. Weil die Königinnen, die haben gedient, Jagannath, respektive Krishna, aus ihrer Pflicht heraus. Their duty, they should do this. Es war ihre Pflicht, sie sollten das tun. Patireva guru strinam varnanam brahmano guru. The husband is the guru of wife. So, der Mann, der Ehemann ist der Guru der Ehefrau. Understand? Huh? And varnanam brahmano guru. The Brahmana, Kshatriya, Vaishya, Shudra, then the Brahman is guru of all varnas. So, und der Brahmana, ist der Guru von allen Varnas, der heißt von auch von den Kshatriyas, Vaishyas und Shudras. Understand? So that's why they are worshipping their husband. Deshalb verehren sie ihren Mann. If they will not serve, then Papa will come. Und wenn sie nicht dienen, dann wird Sünde kommen. Because they married, the yajna has been done and the marriage ceremony finished. Weil die Feuerzeremonie wurde gemacht und die Zeremonie wurde beendet. So this Vedic culture is so staying in so higher stage that you cannot leave your husband and a husband cannot leave to the wife. So, diese vedische Kultur, das war auf so einer hohen Ebene, dass die Frau konnte den Mann nicht verlassen und der Mann konnte die Frau auch nicht verlassen. Understanding what I am telling? You will go and do the divorce. Dann geht ihr dahin und macht die Scheidung. Divorce is not recognized by Shastra. So, Scheidung wird nicht anerkannt von den Schriften. Understanding? Divorce is not recognized by Shastra. That officer is Brahman who is giving order. So, No. Dieser Staatsangestellte, ist er ein Brahmana oder gibt irgendwie ein Order, einen Befehl? Ja. It was a Hattan. You all read the Ramayana. So, es ist passiert, habt ihr Ramayana gelesen? You have read Ramayana? Oh, what you are reading? So, was liest ihr, wenn ihr nicht mal das Ramayana gelesen habt? You are Grihastha, you are not reading the Ramayana. Du bist ein Grihast, ein Hase. It is TV, it is coming, you should read. Du solltest lesen. Ram Bhagavan killing Ravan became king in Ajodhya. So,
Ramachandra Bhagavan, hat Ravana getötet und wurde König in Ayodhya. One time he was wandering. So einmal ist er gewandert. One washerman's wife went outside. So die Frau von einem Wäschermann, mit der Wäsche wäscht, ist fortgegangen. She came lately. Sie kam spät zurück. Ram Bhagavan is going on the way how the tenants should tell their what is good, what is bad, they will tell. So Ramachandra ist durch die Stadt gegangen, durch sein Königreich, und die Einwohner, die sollten sagen, was gut und was schlecht ist, was ihnen gefällt oder was ihnen nicht gefällt. So that washerman's wife told, I went outside, just I am coming. Why you are doubting me? So, die Frau des Wäschermanns, sie sagt, ich bin nur kurz weggegangen, wieso hast du Zweifel? Ram Bhagavan's wife stayed in Ravan's house. That is not a fault. And I went to outside bring some things, market, and you are doubting me. So, die Frau von Ramachandra, sie ist in dem Haus von Ravana gewesen, war bei Ravana zu Hause. Und ich bin nur da kurz auf den Markt gegangen und habe was eingekauft und du hast Zweifel in mich. But when Ram Bhagavan brought to Sita Devi jumped to fire and come there. So, aber als Sita Devi zurückgekommen ist zu Ramachandra, da ist sie durchs Feuer gegangen und wieder zurückgekommen, um zu beweisen, dass sie ihre Keuschheit behalten hat. Understand? Then Ram Bhagavan told, no, I will divorce my wife. So, dann Ramachandra hatte gesagt, ich werde mich jetzt von meiner Frau scheiden lassen. He told to Lakshman, you take Sita and live in a forest. So hat zu Lakshman gesagt, nimm Sita mit und sie soll im Wald leben. He should not stay here. Sie sollte nicht hier bleiben. One is telling, others should tell. Andere sagen solche Dinge über sie. Lakshmana did that. So, Lakshman hat das gemacht. Then Valmiki Maharshi too, and at that time he was pregnant. So, Valmiki Rishi hat Sita Devi bei sich im Ashram aufgenommen. Zu der Zeit war sie schwanger. Then the Ram Bhagavan wanted that I will do Ashwamedha Yajna. So dann Ram Bhagavan, wollte ein Ashwamedha Yagya machen. He called to Brahman, So hat die Brahmanas gerufen, I am wanting to do the Ashwamedha Yajna. ich möchte ein Ashwamedha Yagya machen. Brahmanas told Maharaj, it cannot be. Und die Brahmanas sagten, oh Maharaj, lieber König, das ist nicht möglich, Because your wife is not staying. weil deine Frau ist nicht hier. Who will do? So, wie können wir das machen? You will do, that cannot be. Without wife, any yajna or anything will not possible. Ohne Frau ist es nicht möglich, ein Yagya, eine Zeremonie zu machen. When I told that I will go and do the temple in Choti, then they told you cannot do. So, als ich gekommen bin nach Choti, um da einen Tempel zu bauen, da sagten sie zu mir, du kannst das nicht machen. That he told who? That the Brahman, you cannot do because you have no wife. So, der Brahmana da, der sagte, du kannst das nicht machen, weil du hast keine Frau.
Now I am in 87, I will then marry. So, sagt er, jetzt bin ich What do you are telling? 87 und jetzt soll ich noch heiraten. It is not possible. So, das ist unmöglich. It is not possible. Then they told, no, another one Grihastha should do, you cannot. But yes. Dann sagt sie, ein anderer Haushälter soll das machen, der verheiratet ist. Du kannst das nicht machen. Ram Bhagavan was put in that danger So, Ram wurde in diese Gefahr gebracht, because he divorced. weil er hat sich getrennt. Divorce, it is not Shastrik. So, Scheidung, das ist nicht, wird nicht anerkannt von den Schriften. Understanding? Versteht ihr? So, the Brahmins tell one thing you do. No, I have left means left. I cannot bring her. Ich habe mich getrennt, heißt wir sind getrennt, ich kann sie nicht wieder zurückbringen. Then the Brahmins told that one thing you do, you make one golden Sita. So, dann die Brahmanas sagten, mach wenigstens etwas, mach eine goldene Sita. If you divorce, then you will start one golden wife. So, wenn du dich scheiden lässt, dann beginnen wir als alle und haben eine goldene Frau zu Hause. You have done fault. Then that golden Sita made. So, du hast einen Fehler gemacht und da haben sie diese goldene Sita gemacht. Then the Brahmins give Jivanyas, that golden Sita, So, dann haben die Brahmanas diese goldene Sita angenommen. mantra, with mantri. Mit Mantras haben sie gechantet. Then Yajna was finished. So, und dann wurde das Yagya beendet. Now we will go to Jagannath. So, jetzt kommen wir zurück zu Jagannath. Jagannath always always Lakshmi is abusing. So, Lakshmi Always abusing. Lakshmi missbraucht Jagannath immer. Acha, now I am going to the contrast that Jagannath was always telling Radhe, Radhe, Radhe. So, jetzt komme ich zurück. Jagannath hat immer gesagt, Radhe, Radhe, Radhe. So, the always when telling this, the Mahishis, his queens, they asked to Rohini Mataji. So, die Königinnen haben dann Rohini Mata gefragt. What is this, Mataji? So, liebe Mutter, was ist das? We are serving Jagannath as best as can be. So, wir dienen Jagannath so gut wir können. But he is always telling Radhe, Radhe. It is very offensive to us. So, und er sagt immer Radhe, Radhe, Radhe. Wir sind gestört davon. Huh? What you know everything, tell me. Du weißt alles, bitte erklär es uns. So, Rohini Mata told, if I will tell this, Jagannath, Radha, how she was serving, if I will tell Jagannath, Baladev, they will come from their court. So, wenn ich euch das erzähle, wie Radharani Krishna gedient hat, dann wird Balaram und Krishna werden vom Gericht hierher kommen, wenn sie das hören. Then you should close the door. We have closed the door. So, dann
macht einfach die Tür zu. And Subhadra should watch. So, und Subhadra sollte darauf schauen, dass die Tür zu bleibt. Any person will come, she cannot allow. So, wenn irgendjemand kommt, kann sie nicht die Erlaubnis geben, reinzukommen. Here one secret thing we are discussing. If it is closed, then Krishna will be blamed by all. So, und wenn die Türe geöffnet bleibt, dann nachher Krishna wird schlecht über Krishna gesprochen. Subhadra is staying. So, Subhadra war da, hat aufgepasst. Subhadra is staying. Sit. Subhadra is staying. And Rohini Mata is expressing how Radharani was serving to Krishna. So, Subhadra hat aufgepasst vor der Türe und Rohini Mata hat nachher erzählt, wie Radharani Krishna gedient hat. Understand? How he was telling. Then Krishna Balaram was staying in Sudharma Sabha, court. Court is going on. So, Krishna und Balaram, sie waren im Gericht und da waren irgendwelche Fälle zum Diskutieren. It was come to their ear. So, und sie haben irgendwas gehört. Then they come. Und dann sind sie gekommen. Subhadra is telling, I cannot allow you. Subhadra sagt, ich kann euch keine Erlaubnis geben. And we will go, we will hear. Why you not? No, I cannot allow. So, wir gehen und wir hören das. Nein, ich kann das nicht erlauben. Mother had told like this. One secret thing they are discussing. So, die Mutter hat es mir so gesagt, da wird was Geheimes diskutiert. One secret thing we are discussing. So, sie diskutieren etwas Geheimes. Wir können euch nicht erlauben, da reinzugehen. Then he, the Jagannath and Balabhadra, came to Bhav to Mahabhav. So, und dann sind Jagannath und Baladev haben Mahabhav, also zuerst Bhav und dann Mahabhav bekommen. When Mahabhav will come, So, wenn Mahabhav kommt, then you can understand. You are chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. so wenn Mahabhav kommt, dann versteht man, was man eigentlich chantet, wenn man Hare Krishna chantet. That is Mahabhav Swarup. Das ist Mahabhav Swarup. Mahaprabhu also, when in Lachal, when Mahaprabhu was in Nilachal, sitting there. So, als Mahaprabhu in Nilachal war, He was also always in Mahabhav. so als da in Jagannath Puri war, da war auch immer in Mahabhav. He was always in Mahabhav. Understanding? So, war immer in Mahabhav. When one time they saw you have gone Puri, they are not allowing to go enter. So, wenn ihr nach Puri geht, dann erlauben sie euch nicht da reinzugehen. No, you are going to. Radhakanta Math, all are going. So, aber in Radhakanta Math, wo Mahaprabhu gelebt hat, dann können alle hingehen. You know, Mahaprabhu was staying in a very little home. So, Mahaprabhu, hatte ein sehr
kleines Zuhause oder ein kleines Zimmer da gehabt. always crying. So, er hat immer geweint. Ah. Always crying. Radharani, Radharani. Crying. Er hat immer geweint. Radharani, Radharani. Because Krishna came. Sri Gaura Chandra Pada Bandare Manosa Sri Gaura Chandra Pada Bandare Ye Kashi Radha Govinda Re Mono Ye Kashi Radha Govinda Re Sri Gaura Chandra Pada Bandare Manosa Sri Gaura Chandra Pada Bandare Bradavi Dhusrimati Hoi Gotiye Murti Bradavi Dhusrimati Hoi Gotiye Murti Janmi Chanti Sachi Tundare Chandra Pada Bandare Manosa Sri Gaura Chandra Pada Bandare. One devotee, high class devotee, he is telling, "Oh mind, you should go down to Gaura Bhagavan." So, Another thief is staying here. so ein Jagannath one fortgeschrittener thief. Now your Gaur Sundar Guna I will take quality. so ein fortgeschrittener Geweihter, er hat das so erklärt, so wir haben hier nochmals einen Dieb. Jagannath ist ein Dieb und dann Gaura Chandra, der ist auch noch hier, der ist auch ein Dieb. He Jetzt left. erzähle ich was über ihn. He left his wife. He left his mother. Came to Jagannath Dham. So, er hat seine Frau und seine Mutter verlassen und ist zum Thieves are always staying with thieves. So, Diebe sind immer mit Dieben zusammen. He did not divorce the wife. So, er hat sich nicht scheiden lassen von der Frau. He came. So ist nach Puri gekommen. Always telling Radharani, Radhe, Radhe. Und sagte immer, oh Radhe, Radhe. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Always telling. So, immer hat er das gesagt. Ah. So, শান্তিপুরের বুড়া গোসাই সেও ছিল ভাব, দুই পাগলের সঙ্গ করে সে হলো পাগল। One mad person is Nityananda Prabhu, another mad person is Gauranga. So, eine verrückte Person ist Nityananda Prabhu und eine andere verrückte Person ist Gauranga. Navadip was is telling, oh, yeah, Advaita Prabhu, he was good. So,
Einer war gut, der Advaitacharya Prabhu, er war gut. He was teaching and everything doing. So, Now he became mad. er hat gelehrt und alles gemacht, aber die sind verrückt geworden. If you will not mad, you cannot get the Krishna Prem. So, wenn du nicht verrückt wirst, kannst du das Krishna Prema nicht kriegen. Huh? How much you are liking Krishna, it will come from your eye. So, wie fest du Krishna magst, das kommt von deinen Augen. In drama you are putting some camphor. So, im, Lot Thea of will come. Im Theater machst du ein bisschen Kämpfe in die Augen, dann kommen Tränen raus. I am crying. Oh, ich weine jetzt. No, it will come natural. So, aber es kommt auf natürliche Art und Weise. So, Braja Vidhu Srimati Hoi Goti Murti. Braja Vidhu Srimati Hoi Goti Murti. Janmi Chanti Sachi Tundare Sri Gaura Chandra Pada Bandare Manaso Sri Gaura Chandra Pada Bandare Sri Gaura Chandra Pada Bandare Manaso Sri Gaura Chandra Pada Bandare. Brajavidhu means Krishna. Srimati means Radharani. Rajavidhu heißt Krishna und Srimati heißt Radharani. Then Radha Krishna became one. So, dann Radha und Krishna wurden eins. Then how you will recognize? So, dann wie kann man es erkennen? Because Krishna's Swarup became what you will think, your body will be that. Huh? So, Krishnas Form, so das was du denkst, so wird auch dein Körper werden. And Krishna was always thinking Radharani, then his body became a Gau. So, Krishna Another denkt thing is immer an Radharani, dann wurde er Gorang an eine goldene Form bekommen. So, das ist noch ein anderer Ding. What is the time? See, 10 minutes. 10 minutes. Are Then now I am going to finish. So, dann komme ich zum Ende. So, the Gaur Sundar, when the Radha Bhava Vibhavita, he was becoming fit. Fit. Fit means Murcha. So, Gaura Sundar, als er in dieser Radha-Bhava war, in dieser Gemütsstimmung von Radharani, dann hat er eine ganz spezielle Form angenommen und hat auch seine Arme und Beine verloren. And at that time, his hand and this feet was going in this way. So, die Arme und Beine sind in den Körper reingezogen geworden, wegen dieser tiefen Liebe, die er verspürt hat. Understanding? Now both are same. So, jetzt sind beide gleich. Understanding? That's why the Jagannath became this Kachaparu. So, deshalb Jagannath hat diese Kachaparu, diese Form angenommen. The Kachap is in English?
Kachap any your language? Tortoise. Kesavadruta Kachaparupa. Eine Schildkröte. Kurma. Kurma. You have become So Kurma. wurde wie eine Schildkröte. Hat wie eine Kurma. Schildkröte, kann die Arme und Beine reinziehen. Can put their legs in this way. So, die Schildkröten können ihre Arme, also ihre Beine reinziehen in den Panzer. So, the Jagannath became this murti, this lila. Is Krishna's this lila, only the Kanai Kuntiya he wrote. So, Jagannath hat diese Form angenommen und dieser Kanai Kuntiya hat das geschrieben. Jagannath is this. So, we are chanting Krishna Bhagavan. So, Lotak should come. So, wenn wir Understand? Krishnas Namen chanten, dann sollten Tränen kommen. মহাপ্রভু কীর্তন নৃত্য গীত বাদিত্র মানন মনুষর সেন মহাপ্রভু কীর্তন নৃত্য গীত বাদিত্র মানন মনুষর সেন রোমাঞ্চ পাশু করণ We are, our Ishtadev is Jagannath and Gaur Sundar. So, unsere verehrenswerte Herren sind Jagannath und Gaura Sundar. So he is crying. So, weint. And Jagannath is crying. Und Jagannath weint auch. If you will not cry, how will you get Krishna Parama? So, wenn du nicht weinst, dann wie kriegst du Krishna? Understand? Huh? Who is crying? So, wer weint? Huh? You are crying Samtataki. Du weinst. Ah! Who is crying? So, wer weint? Huh? Otherwise, সংসারো সংসারো করে মিছে গেল কাল লাভ না হইল কিছু ঘটিল জঞ্জাল সংসার will work, we will take care of our family and everything. Your time is going. So, Samsara. So, wir arbeiten und wir kümmern uns um unsere Familie und die Zeit vergeht sehr schnell. কিসের সংসার এই ছায়াবাদী প্রায় ইহাতে মমতা করে দিন বৃথা যায় Understand? মমতা we should do everything. So, wir sollten alles machen. That is, we should do, but we should not be very. Alright, Krishna will do everything. If we will be Namashrayi, he will do everything. So, aber wir sollten nicht so viel Angst haben. Krishna wird sich um alles kümmern. Wir sind Namashraya, wir haben Vertrauen und Zuflucht von Krishna. So, wird sich um alles kümmern. Everything. Alles wird machen. So, you should chant more chant. So, ihr solltet mehr und mehr chanten.
Only 16 round is not sufficient. So, nur 16 Runden ist nicht genug. Minimum. Mindestens. Whole life it is said, Gurudev told that whole life you will chant 16 round. So hat Gurudev gesagt, das ganze Leben chantest du 16 Runden noch? No, what shall I do? My sons, they are reading. I have to do their everything in this way. And son did service now. Then what? What shall I do? I am not getting time. What it is? You are telling that songs, they are reading, I have to do everything. And now they have married and money is coming, they would say, you should chant. So, hat gehört, du hast vielleicht einen Sohn und der muss zur Schule, muss lernen und dann, oh ja, ich muss mich um meinen Sohn kümmern, dass er sich auf die Schule konzentrieren kann und dann nachher kriegt er eine Arbeit, der arbeitet, ja? Und dann wird er verheiratet und so weiter und dann, was machst du? Du solltest chanten. What shall I do? Boma is not working because the grandson is crying. Ja, aber was soll ich machen? Es geht nicht, weil das Großkind weint jetzt. So, wenn das Großkind geht, dann kommt man nie zum Chanten. A grandson is crying for you. You are not crying for Krishna. So, das Großkind weint für dich, aber du weinst nicht für Krishna. Okay, we will discuss this thing other time. So, And now any question is time. so wir werden das noch weiter diskutieren. Habt ihr noch eine Frage? Any question? Not any question? Keine Fragen? Huh? Come. Here come. Here. If a man beats a woman, if a man treats the woman very bad, it is possible too in the Vedic tradition to divorce. I am not hearing because. What? If a man treats the woman very bad, Huh? if husband treats wife very bad, then If husband? treats wife badly, Huh? beating or all different things, Huh? so then still not possible to divorce in Vedic culture? Or what should be done? Then why you will beat the wife? So, One time this thing happened, Lord Rama Bhagavan did this thing. so einmal ist das passiert und dann Ram Bhagavan hat das gemacht. You see, it is not good Das ist nicht to gut, beat your wife, die Frau zu schlagen. your children will learn this. So deine Kinder werden das lernen. No. Why? His wife, Patireva Guru Strina. But she is Sahadharmini. She is helping you. If you will beat, now you see, the government is telling that the teacher should not beat the students. So, der Mann, der ist wie der Guru und die Frau dient ihm eigentlich nur. Aber jetzt heutzutage, was passiert? Sogar der Staat sagt den Lehrern, sie dürfen die Schüler nicht schlagen. Because if you will beat, that person will be very furious.
So, weil wenn man sie schlägt, dann werden diese Personen sehr furios, wie sagt man, zornig. Uh, Ja? so why you should conscious, have some patience So, du solltest to Geduld tell haben. something. And you both should do kirtan. So, und ihr beide solltet Kirtan machen. Understanding? Yes, but I My, want to know I am if telling, the right, oh, if here, the I right should in finish this- telling that one of my grandfather, understanding, is devotee. So, einer meiner Großväter, er war ein Devotee. When any quarrel started in his house, So, wenn es Streit gab in seinem Haus, he's taking one kortal, chanted Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. He was doing this, nobody was hearing each other's word. so, als es Streit gab im But Zuhause, automatically stopped. danach hat er einfach begonnen, Hare Krishna zu singen und dann hat niemand jemand anderen gehört und dann war der Streit automatisch zu Ende. If you will chant, Baba, if you will chant, automatically everything will be solved. So, und wenn du chantest, dann wird automatisch alles gelöst. Automatically. Automatisch. Nam Prabhu, you are thinking that the Krishna Nam and the Krishna is separate. Du denkst, dass Krishna und der Name von Krishna getrennt sind. Jai Krishna, Sei Nam, Bhaja Nishtha Kari. If you will chant, your heart will be clean and wife's heart will be clean. So, wenn du chantest, dann dein Herz wird gereinigt und das Herz der Frau wird auch gereinigt. Understanding? Any more question? Tell me. Noch mehr Frage? I am staying, But sitting if here. a Bin da. family is not so good and doesn't chant and the man treats the woman badly, it is also possible to divorce. Because it's not the reality that every man who begins to chant after is a good man. That is not always the reality. The reality is another thing. I want to know if in the right books it is possible when a woman not is good treated, if she can always also be divorced. If for many years beats and so on, and she can go away from this man. Has she also rights, or only the man has rights? What is? So, she's telling that if not every man is chanting Harinam, and sometimes maybe they are chanting but they are not getting better. So What? they're not improving. Chanting is not having effect. So if many years this going on, the woman still has no right to go away. No, chanting you are doing. On the other hand, you are also doing offenses. So du chantest, aber zur anderen Seite machst du auch Vergehen. Understanding? So you it's have. not my question. It's the reality on the world that there are men who beat very bad the You- woman. you- Can then go the woman Wait. away in the wedding? You should come other time and tell, I will tell. Because here all will go on this way. You have many questions are staying. Understanding? In France, I saw, like you one was telling. In this way, otherwise my wife is
not good, I am wanting to divorce him. I told If the man is the guru of the woman, this is not good. So, That the man has all the rights and the woman has no rights. Also the woman must be the guru of the man. It's not good only the man the guru of the woman. Also the woman must be the guru of the man. Then it's good. The other way it's not good. It's not, it is violence from the man. Ingeborg, würde gerne antworten, wenn du zuhören würdest. you are chanting. Tell me, hey, Prabhuji, you are chanting. You are chanting. so chant is good. How you are telling, if you will not take medicine, how your disease will go? So, wenn du die Medizin nicht nimmst, dann wie geht die Krankheit weg? You may abuse 1,000 times to your wife. That disease will not go. Du magst deine Frau tausendmal missbrauchen, aber die Krankheit geht nicht weg. So, ich glaube, wir müssen da diese Frage stoppen. Mataji? She's not understanding. The point is, she's not speak about herself. She speak about one. This must be. In general. Yes. She speaks in general, just to tell her that in Vedic tradition there is no divorce. That you should tolerate. You should, when you are choosing one wife, you should think whether it is good or bad. After marriage you are choosing, no, it is bad. Okay, ich glaube, hat jemand noch eine andere Frage? Prabhu sagt, wenn jemand eine Frau wählt oder eine Frau einen Mann, dann sollten sie zuerst sich überlegen, ob es eine gute oder eine schlechte Wahl ist. Und nicht heiraten und sich das nachher überlegen. Ja, sondern man sollte sich das gut vorher überlegen. Das ist sein Ratschlag. If you are going to study, you are choosing which university, which college, which teacher is good, you are going. So, wenn du And studierst, when you are choosing the wife, you are looking his appearance. ja, so wenn Or du, appearance. wenn du in die Schule gehst und etwas lernen möchtest, in der Universität oder And College, now you are telling she is not. so, dann wählst du dir die Schule ganz genau aus. Du schaust, wo kann ich das lernen, was ich lernen möchte. Aber wenn du eine Frau auswählst, dann schaust du nur, wie sie ausschaut. So you should select one Sahadharmini. That's why in Vedic is telling, not only the son will select the wife. They are a father, mother and other relatives will go, and there is some symptom that in the Koro, Kopalo, in this way, many things is there. In der vedischen Tradition ist es so, dass der Sohn, der schaut nicht einfach nur für eine Frau, sondern Vater und Mutter, die ganze Familie schaut für ihn ab und da gibt es gewisse Symptome, die man vergleicht. Und dann nachher wird die Wahl gemacht. Okay, So- anything? What is it? Time gone. Okay. So, You should come other time you come, I will tell, no problem. so Fakiman Prabhu, wird noch hier in Zürich sein bis am Donnerstagabend. Und wir werden jeden Abend einen Vortrag machen mit ihm nach der Gora-Arti, das heißt um 7:30. So, wird uns da noch mehr erzählen und vielleicht auch noch ein bisschen mehr singen. Und ja, ihr seid alle herzlich dazu eingeladen, um 7:30 jeden Tag bis Donnerstag ist er hier in Zürich. Nachher wird er ein paar Tage in den Bergen sein und nachher wird er vom 10. bis am 13. Juli, die übernächste Woche, noch in Langenthal auf Besuch auch sein. Und danach geht er dann weiter nach Deutschland. Okay. Hari Bol, Hari Bol. I thought one thing I will tell, then Jagannath came. Eigentlich wollte er etwas ganz anderes erzählen, aber dann ist Jagannath gekommen.